Mattlack wird immer beliebter, sieht auch mega gut aus und mit diesem Tipp wird er auch lange gut aussehen. Herzlich willkommen zu diesem Video. Ich möchte mit dir darüber sprechen, wann eine Keramikversiegelung für Mattlacke Sinn macht, ob sie überhaupt Sinn macht und ob es vielleicht Voraussetzungen gibt, wann man die erwägen sollte und wann nicht. Vielleicht kurz zur Grundlage, was ist eigentlich Mattlack und wie wird er hergestellt sozusagen. Generell wird Glanz erzeugt, indem das Licht auf eine Oberfläche auftrifft und am besten im gleichen Winkel wieder austritt. Das ist der höchste Glanz, also eine sehr gleichmäßige Oberfläche. Wenn ich eine Oberfläche jetzt sehr rau gestalte, entsteht wenig Glanz, weil durch die raue Oberfläche der Lichtstrahl sehr ungleichmäßig gebrochen wird und damit entsteht das Gegenteil von Glanz, also eine matte Oberfläche. Ein Mattlack oder auch eine matte Folie ist also eine sehr gleichmäßig raue Oberfläche. So gleichmäßig sie auch ist, so ungleichmäßig ist sie auch und deswegen entstehen bei matten Lacken sehr gerne so Flecken- und Schatteneffekte. Das heißt, unter dem richtigen Licht wirkt jeder Mattlack ein bisschen fleckig, wenn man richtig drauf leuchtet. Das ist in einer Tageslichtsituation und auch bei der Sonne zum Glück nicht so. Da wird der Lack einfach gleichmäßig matt und deswegen macht sich Mattlack auch draußen sehr beliebt, weil man halt einfach gerade leichte Oberflächenkratzer nicht sieht, wie diese typischen Waschkratzer, Swirls, Hologramme, weil der Lack zu rau ist und diese ganzen Kratzer schluckt, wenn man so will. Jetzt gibt es noch eine kleine Zwischenform, das macht gerne BMW oder vor allen Dingen BMW hat damit angefangen, das sind die sogenannten Frozen-Lacke. Das sind Lacke, die nochmal zusätzlich zu der Mattlackschicht einen teilglänzenden Klarlack drauf haben und dadurch so seidenmatt werden. Sie sind aber dennoch zu behandeln wie Mattlacke. Und wie behandeln wir den Mattlack richtig? Die Schwierigkeit ist, dass Matt keine Fehler verzeiht. Auch wenn leichte Kratzer nicht zu sehen sind, sind es Tiefe dafür für immer und unentfernbar. Ich kann Mattlack nicht polieren und kann damit keine Fehlstellen ausbessern, außer durch eine Neulackierung. Und nur noch mal kurz zur Erinnerung, bei BMW zum Beispiel Werksvorgabe, wenn ein Bauteil lackiert werden muss, müssen alle angrenzenden Bauteile mitlackiert werden, um den Farbton wieder hinzukriegen. Es ist also sehr aufwendig, Mattlack wieder herzustellen. Deswegen ist die richtige Pflege vom Mattlack das A und O. Dazu gehört, dass das Fahrzeug regelmäßig gewaschen wird, dass keine Substanzen auf dem Lack eintrocknen. Gerade solche Geschichten wie Vogelkot, Baumdreck, Harz, Insekten, also alle Sachen, die auf dem Lack wirken und sich mit dem Lack verbinden können, sind extrem problematisch zu entfernen, weil sie sich in dieser rauen Oberfläche niederlegen und glänzende Flecken bilden. Und wenn man damit zu lange wartet, bleiben diese glänzenden Flecken für immer im Lack. Das A und O bei jedem Lack, aber ganz besonders bei Mattlacken, ist also die schonende Wäsche. Während einige Hersteller mittlerweile sogar die Waschstraße freigeben, ist es bei anderen sogar so, dass man, wenn man die Fahrzeuge least zum Beispiel, unterschreiben muss, dass man die Waschstraße nicht nutzt. Denn da liegt nämlich auch die Krux. Jeder Waschstraßenbesuch kann Flecken durch die Reiniger verursachen, die sich nicht mehr reparieren lassen und dauerhaft in der Oberfläche bleiben. Deswegen ist die schonende Handwäsche meiner Meinung nach die einzige Methode, um Mattlack langfristig so zu erhalten und zu pflegen. Und jetzt kommt das Thema Lackschutz ins Spiel. Lackschutz ist immer nur das Tüpfelchen auf dem i. Also es kann nur eine gute Grundsubstanz erhalten oder schützen und sie erhalten. Das heißt, die Pflege ist immer die Basis und um die Pflege möglichst leicht zu gestalten, sollten wir den Mattlack versiegeln. Das sorgt einfach dafür, dass Schmutz nicht so stark anhaftet. Wenn mal etwas Korrosives oder Ätzendes auf den Lack kommt, man mehr Zeit bekommt, um es zu entfernen und die Reinigung einfach massiv leichter ist. Diese 3 Vorteile wollen wir uns kurz angucken und dann darüber sprechen, was die Keramikversiegelung davon kann. Punkt 1. Die nicht so starke Anschmutzung. Je öfter ich einen Lack wasche, desto öfter werde ich ihn mechanisch belasten, das heißt darüber reiben, ganz plump gesagt. Und jedes Mal entsteht natürlich das Risiko von Kratzern. Umgekehrt natürlich, je seltener ich wasche, desto seltener muss ich rüberreichen, desto weniger Kratzerrisiko besteht. Zweite Variante, die Zeit oder das Zeitgeschenk bei ätzenden Substanzen. Ist relativ kurz erklärt, wenn was auf die Oberfläche trifft und ich eine Art Schutzpuffer habe, habe ich einfach mehr Zeit, es zu entfernen, bevor es einen Schaden verursacht. Punkt Nummer 3, Easy-to-Clean-Effekt, also das, was dann gereinigt werden muss, ist einfacher zu reinigen. Zum einen entfernen sich lose Substanzen wie Sand schon mal nur durchs Abspülen, dadurch wird das Kratzerrisiko wieder minimiert. Und selbst wenn ich mal mit der Hand manuell nachreinigen muss, das heißt bei einer normalen Handwäsche mit einem Mikrofaserschwamm oder Mikrofaserhandschuh, ist der Schmutz nicht mehr so fest sitzen und ich muss auf keinen Fall reiben, sondern kann es einfacher entfernen, was auch dort zu weniger Kratzern im Endeffekt führt und den Mattlack lange erhält.
Und diese 3 Punkte kann die Keramikversiegelung bieten. Es ist nicht so, dass die Keramikversiegelung Steinschlagschutz, Kratzerschutz oder irgendwas in der Art bietet und auch kein Wundermittel für nie wieder reinigen und nur noch im Regen stehen lassen. Das auf keinen Fall. Aber es kann eben diese 3 Punkte bieten und damit effektiv zum Werterhalt und auch einfach zum Schutz des Fahrzeugs beitragen. Von daher ist gerade bei Mattlack eine Keramik ultra sinnvoll. Hier gibt es noch einen kleinen Hinweis. Ich kann auf Mattlack auch Glanzkeramiken verarbeiten, also Keramiken, die dafür hergestellt sind, Lacke noch glänzender zu machen. Es wird jetzt nicht passieren, dass ich eine normale Keramik auf Mattlack auftrage und der auf einmal aussieht, als wäre er hochglanzpoliert, aber es wird mit Sicherheit ein leichter Glanzeffekt entstehen. Wen das nicht stört, der kann durchaus auch eine Glanzkeramik verarbeiten lassen, aber Achtung, es kann eine Schwierigkeit auftreten, die auch schon bei uns regelmäßig aufgetreten ist. Wie ich vorhin kurz erklärt habe, wenn sich irgendwelche Sachen in die matte Struktur legen, kann es passieren, dass diese sich nicht abreinigen lassen und ich in der Tiefe der Struktur noch Ränder davon habe. Bei einem normalen, gewaschenen, trockenen Auto sehe ich die nicht. Trage ich jetzt aber eine Glanzschicht drauf auf, die sich nach oben aufbaut, erzeuge ich wie einen Lupeneffekt und auf einmal sind die Flecken wieder zu sehen. Haben wir mehrfach leider mit Kunden gehabt, bei nagelneuen Fahrzeugen, wo man sogar sicher sein kann, der Kunde war es nicht selber, sondern einfach von der Lagerung, vom Transport, irgendwelche Substanzen, die man vorher nicht gesehen hat, wurden dann sichtbar. Deswegen der Appell, nehmt lieber eine Mattkeramik, erhaltet den Glanzgrad und spart euch das Risiko von Flecken auf dem Lack. Außerdem sollte die Keramik eher vom Profi aufgetragen werden, einfach weil hier keinerlei Fehler verziehen werden. Wenn du selbst eine Glanzkeramik aufträgst und einen Highspot hast, das heißt ein abreagiertes, nicht abgewischtes Teil von der Keramik zurückbleibt, das sieht aus wie so ein Schatten, kannst du im Notfall das Bauteil nochmal polieren, dann ist es weg und du beschichtest es nochmal neu. Das kannst du bei Matt nicht und du musst warten, bis die Natur nach 1, 2, 3, 4 Jahren oder einfach die Benutzung diese Keramik abträgt und so lange hast du da einen Fleck. Deswegen der dringende Appell, lass das lieber von einem Profi machen, wenn du nicht selbst ambitionierter Anwender bist. Wenn du natürlich alle unsere Videos guckst, in der Hobby-Fahrzeugpflege betreibst, kannst du es bei einer vernünftigen Umgebung mindestens 10 Grad überdacht und staubfrei oder staubarm natürlich auch selber machen. Genauso wichtig wie die vernünftige Durchführung ist natürlich auch die entsprechende Vorarbeit. Hierzu haben wir euch auch schon mal ein Video gemacht, können wir euch gerne noch mal einblenden. Ansonsten einfach Autolackaffen, Mattkeramik eingeben, findet ihr bei YouTube das Video, wie genau die Mattkeramik angewendet wird, mit einer Schritt-für-Schritt-Anleitung, wie man da vorgeht. Zusammenfassend ist die Keramik also gerade beim Mattlack sehr zu empfehlen und für mich relativ alternativlos. Klar, wenn du dein Auto sehr regelmäßig pflegst, kannst du eventuell darauf verzichten, aber die Keramik hat aus meiner Sicht hier keinerlei Nachteile, wohingegen man beim Glanzlack vielleicht überlegen kann, doch ein Wachs oder nur eine Sprühversiegelung anzuwenden, würde ich hier tatsächlich bei einem Mattenlack zu einer Keramik raten. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen, viel Spaß beim Nachmachen, hau rein!